Nie mehr wieder schneide ich mir die Haare und drehe nachher ein Video mit denen. Ich meine, so schlimm sieht's ja. Schon 10 Minuten, nachdem das Video online gekommen ist, haben sie mich auseinandergenommen. Also das ist ja mal Boden. Ha, what the fuck? Wenn nicht einer von euch denkt, er macht gute Zeiten, schlechte Zeiten draus. Mit langen Haaren, gute Zeiten, schlechte Zeiten. Oh mein Gott. Ja, okay. Nie. Nein, das lasse ich nicht durchgehen. Nein. Im Stream, den ich mache auf TikTok, keine Chance gehabt. Was macht eigentlich dein Coiffeur beruflich? Ey Bro, Max, du hast wirklich gezahlt für so einen Haarschnitt. Hat der Coiffeur dir Geld gezahlt, damit du das so kannst ausprobieren, oder was? Einer schreibt, ich habe Pinselfrisur. Bro, das ist eher eine Krabbe da. Gut, ich muss jetzt wirklich zu meiner Entschuldigung sagen, ich habe da einen Wirbel, okay? Eine von euch draussen mir auf Instagram am Schreiben: Max, seit wann bist du der neue Caillou? Kein Kommentar. Da macht einer ein Ei draus mit einer Kappe und mit dem Red Bull-Tisch. Okay, schaut, ich bin ehrlich, ich gebe euch den Punkt, okay? Aber der Krieg, ich sag's euch, der Krieg ist noch nicht verloren, meine Damen und Herren. Jetzt aber Spaß beiseite. Ich habe hinten an der Kopfhaut habe ich einen rechten roten Ausschlag. Und nach guten 2 Jahren, als ich das habe, ist es ein bisschen grösser geworden. Und dann habe ich mich entschieden, endlich mal zu einem Hautarzt zu gehen. Der hat gemeint, Max, die langen Haare hinten müssen weg, damit Luft kann kommen und dass du es besser kannst einschamponieren. So einem richtig speziellen Shampoo. Ja, und deswegen habe ich das müssen machen. Deswegen ziehe ich auch die Cappy so an, damit man es hinten nicht wirklich gut sieht. Weil ich sie jetzt persönlich nicht gerade so schön finde. Und die Person, die mir da oben drauf ein Flug gemacht hat, hackt's eigentlich? Ist der da oben Zürich Flughafen oder was?